Während des Zweiten Weltkrieges wurden in den Ghettos Osteuropas viele Lieder komponiert. Manche wurden zu einer Art Hymne der Shoah, die heute gesungen werden. Eines davon heißt Stiller, Stiller. Dieses kurze Stück wurde von Alexander Wolkowski, einem damals 11-jährigen Jungen aus dem Ghetto von Wilna, komponiert. Er gewann damit 1943 im Ghetto einen Wettbewerb. Dieser Wettbewerb wurde ausgelobt vom Judenrat zur Ermutigung des kulturellen Schaffens. Dieses Lied ist ein Wiegenlied mit der Stimme einer Mutter. Wird die Erinnerung bewahrt, dass in Pona viele Juden ermordet wurden. Die Mutter erzählt dem Kind von der Tragödie Wilnas, gibt aber auch der Hoffnung Ausdruck, dass das Licht die Dunkelheit letztendlich besiegen wird. Die meisten Menschen heute haben noch nie von Alexander Wolkowski gehört. Liebhaber der klassischen Musik kennen ihn unter seinem hebräischen Namen als den Pianisten Alexander Tamir. Sein Namenswechsel war eine bewusste Entscheidung. Als Shoah-Überlebender half es ihm, die quälenden Erinnerungen hinter sich zu lassen. Er wollte nicht länger an diese schrecklichen Tage im Ghetto von Wilna denken. Alles, was er wollte, war auf dem Piano zu spielen und jungen Menschen die Liebe zur klassischen Musik weiterzugeben. Er starb im August 2019.